Hier für Bier Markus der Wetterstein. Vor 79 Leon Stone. Die Kupplung wird dann langsam kommen. Ladedruck wird aufbauen durch mehr Luft und mehr Diesel, die reinkommt. Oh, ja, es braucht Leistung wie verrückt. Jetzt auch hier werden die Touren hochgejagt, die Kupplung langsam kommen. Und los geht's, Graf Benny mit Roadrunner. Aber auch die Traktoren müssen leisten, sie müssen kämpfen. Am Start jetzt, werden Thomas und Simmingen. Es ist brutal, also es braucht alles. Jetzt der zweite Versuch von Dani Guckisberg mit Top Gear. Er ist vom Gas hier. Für den Top Gear, Dani Guckisberg. Vor der 20 Meter Marke ist er vom Gas gegangen und hätte so noch ihn zurücksetzen. 800 Kilometer. Ja, ist denn das eine Show gewesen? Jetzt läuft er mal aus Oltingen. Und jetzt hoffen wir, dass hier der Weltrekord den Bremswagen so weit wie möglich zieht. Leistungsmässig ist er bei den Leuten und los geht's! Also da hat nicht nur einen Radschlupf gehabt, da hat auf die 92 Meter 78 und los geht's! Jawohl, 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 jawohl! Und dann kommt hier der erste Platz! 97 Meter! Ja. Graf Benny aus Altbüro und 1800! Der Sprung auf das erste Podestplätzchen! Schon gezeigt haben. Okay, kannst losfahren. Die gesagt haben, beim kleineren Traktor, der ist bedeutend leichter, weil Pulling ist eine Gewichtsanlage, also